Es war eine düstere und blutige Zeit. Es herrschte nur Leid und Grausamkeit und wurde schlimmer mit jedem Jahr. Ich ritt einst durch diese kleine Stadt, wo sich eine Menschenmenge versammelt hat, und lauschte der jungen Frau, wie sie sang Halleluja. Ihr Glaube war stark und sie hatte Mut, bald würde enden das Vergießen von Blut und alles werde wieder wunderbar. Sie ritt an der Spitze des Heeres voran und stellte sich den kriegstreibenden Mann, doch erhob sie nur ihre Stimme und sang Halleluja. Alle Soldaten legten die Waffen nieder, inspiriert durch ihre Stimme und Lieder. Ihre Liebe ging jedem im Herzen nah, es herrschte wieder Frieden im ganzen Land. Auch die Herrscher haben dies erkannt und sandten Mannen zu der Frau, die weiter sang Halleluja. In Ketten hat man sie angeklagt, am Ende wurde ihr Ketzerei nachgesagt, auf dessen Bestrafung gibt es nur das Feuer. Man setzte den Scheiterhaufen in Brand, sie weinte nicht, als sie dort oben stand, sie schaute nur voll Mitgefühl und sang Halleluja. Ich schreite diese Straße entlang, wo sie das erste Mal einst sang, und fragte Gott, warum man nur zusah. Sie hatte doch an seine Lehren geglaubt, warum wurde sie uns allen nun geraubt? Da hörte ich im Wind ihren Gesang, Halleluja. Ihr Vermächtnis wird nicht vergessen, ich reise von Ort zu Ort wie besessen, denn es wurde mir endlich sonnenklar. Wir vertreiben die Grollen und die Schmerzen mit der Liebe aus unseren reinen Herzen. Also singt mit mir zusammen ihr Halleluja.